Herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute bereiten wir zusammen Piroschki mit Kartoffelfüllung vor. Zuerst schälen wir ca. 500 Gramm Kartoffeln. Die Kartoffeln werden dann gewaschen und anschließend geviertelt. Dann wird noch Wasser hinzugegeben und die Kartoffeln werden dann für ca. 20 Minuten gekocht. Während die Kartoffeln vor sich hin köcheln, müssen wir dann eine Zwiebel schälen und die anschließend dann in kleine Würfel schneiden. Wir bereiten dann eine Pfanne mit 3 Esslöffeln Rapsöl vor und erhitzen dann einmal das Öl und geben dann anschließend die zuvor geschnittenen Zwiebeln hinein. Die Zwiebeln werden nun auf langsamer Stufe angedünstet, bis sie am Ende eine goldbraune Farbe aufweisen. Jetzt sollten auch die Kartoffeln fertig gekocht sein, sodass sie nun mit einem Kartoffelstampfer gestampft werden können. Im Anschluss werden dann die glasierten Zwiebeln hinzugegeben und sie werden einmal untergemischt. Das Ganze wird jetzt mit Salz und Pfeffer abgeschmeckt. Die Menge muss aber jeder selber für sich entscheiden. Ich packe da auch immer gerne noch Kräuter hinein, da ich immer finde, dass das sehr gut miteinander zusammenpasst. Auch die Zutaten werden untergerührt und im Anschluss werden die Kartoffeln dann erstmal beiseite gestellt, damit sie etwas abkühlen können. Im nächsten Schritt müssen wir uns um den Hefeteig kümmern, indem wir 400 Milliliter Milch, ein Ei und eine Packung Hefe in eine Schüssel geben. Die Zutaten werden dann mit einem Schneebesen vermengt. In dem Schritt ist es sehr wichtig, dass sich die Hefe komplett aufgelöst hat. Wir geben dann noch 600 Gramm Mehl zu der Flüssigkeit und wir verarbeiten das Ganze zu einem geschmeidigen Teig. Der Teig wird dann mit einem Tuch abgedeckt und muss dann für eine Dreiviertelstunde ruhen. Nach der entsprechenden Gehzeit geben wir den Teig auf eine bemehlte Arbeitsfläche und rollen diesen etwas auf. Jetzt schneiden wir den Teig in ca. 2 Finger breite Stücke. Ich forme dann den Teig meist zu einer Kugel, weil das dann leichter ist auszurollen, und bemehle dann nochmal den Teig etwas, damit er nicht ganz so klebt. Der Teig wird dann mit einem Nudelholz ausgerollt, bis er ungefähr 1 cm dick ist. Sollte der Teig auf deiner Arbeitsfläche kleben, dann mehlst du den einfach nochmal ein und dann sollte das Problem behoben sein. Du kannst dann ungefähr einen gehäuften Esslöffel Kartoffeln auf den Teig geben und der Teig wird dann anschließend zusammengeklebt, indem man die untere und obere Seite zusammenführt. Das Ganze muss dann ordentlich mit den Fingern zusammengepresst werden, damit auch wirklich die Kartoffeln dann im nächsten Schritt nicht herauslaufen kann, und anschließend wird dann die Naht nochmal sozusagen an den Teig rangedrückt. So sieht nämlich dann das fertige Ergebnis aus. Jetzt musst du natürlich den Vorgang wiederholen, bis du den ganzen Teig und die ganze Kartoffelfüllung aufgebraucht hast. In dem Video habe ich die doppelte Portion vom Teig gemacht, da ich noch eine andere Füllung zubereitet habe. Also wenn du das Rezept nachmachst, dann müsstest du einmal die Hälfte des Teiges zubereiten. Du gibst jetzt in eine Pfanne reichlich Öl, sodass die Piroschki darin schwimmen können, und erhitzt das Öl dann einmal. Die Piroschki werden dann in das heiße Öl gelegt, die Temperaturzufuhr wird etwas runtergestellt und die werden dann von beiden Seiten angebraten. Die fertigen Piroschki gibst du dann auf ein Küchentuch, damit noch etwas Öl aufgefangen werden kann. Ich hoffe, dass dir das Video gefallen hat und ich dich zum Nachmachen inspirieren konnte.